Dieses Bild hat eine besondere Tiefe, denn im Untergrund stecken 2 Schichten Spachtelmasse. Das ist auch ein guter Start für größere Werke. Schau dir an, wie die Struktur entsteht. Die erste Spachtelschicht sollte eine dunkle Schicht sein. Ich mache das hier relativ unkompliziert. Ich streiche meinen Binder auf die Leinwand und gebe dann Schiefermehl hinzu. Habe also gar nicht erst vorher diese Spachtelmasse angerührt, sondern mache das hier relativ einfach. Vermische das jetzt mit dem Acrylbinder, dass es auch gut hält. Und dann muss diese Schicht einfach trocknen. So sieht das Ganze dann nach einem Tag Trocknen aus, sehr unregelmäßig. Das ist aber auch genau die Absicht. Wir wollen keine schöne glatte Fläche haben, sonst entstehen keine interessanten Strukturen. Auch die zweite Spachtelmasse stelle ich selber her. Das ist einmal Champagnerkreide und die wird dann auch wieder mit Acrylbinder vermischt und am Ende mit ein bisschen Wasser so weit flüssig gemacht, dass man sie gut aufspachteln kann. Mit einem kleinen Spachtel belade ich dann den großen Spachtel. Der große Spachtel hat den Vorteil, dass er eben nicht in jede Tiefe kommt, also sehr grob diese Spachtelmasse aufgetragen wird. Du siehst das hier schon. Es bleiben Löcher, der dunkle Untergrund scheint durch und genau das ist auch die Absicht. Am Schluss dieses Arbeitsgangs ritze ich dann Ringe in die Oberfläche hinein. Das mache ich einfach mit einem Pinselstiel mit der Rückseite. Schau mal, welche Muster du da anlegst. Das sollte nicht zu regelmäßig sein. Hier ist ein Ring, der dann auch nach unten offen ist. Und du kannst sie noch ein bisschen verstärken. Sie dürfen ruhig hervortreten, weil sie werden das bestimmende Element dann später auch in diesem Bild sein. Das ist jetzt das Ergebnis der beiden Spachtelmassen. Das Schwarz schaut unten durch, die Ringe sind oben gesetzt und damit haben wir jetzt die Basis für die farbliche Ausgestaltung. Das muss gut durchtrocknen, circa 1 bis 2 Tage. Die farbige Ausgestaltung mache ich jetzt mit Aquarellfarbe. Das ist Aquarellfarbe aus der Tube, die wird jetzt mit Wasser angelöst. Aquarell hat für mich im Moment den Vorteil, dass sie nicht so kompakt ist wie Acrylfarbe. Aber du kannst natürlich auch Acrylfarbe sehr verdünnen und dann vorsichtig auftragen. Der Auftrag, der jetzt kommt, ist der erste von mindestens 5 bis 8 Stück, weil
ich immer wieder schaue, wie sich die Farbe nach dem Trocknen zeigt, wie viel es irgendwo noch an diesem Rotbraun braucht. Das ist also nicht eine einmalige Aktion jetzt, sondern die passiert mehrfach. So sieht es dann nach mehreren Farbaufträgen in meinem Bild aus. Man sieht also teilweise die Tupfen, das ist auch beabsichtigt. Mal ist die Farbe etwas dünner, mal ist sie etwas kräftiger aufgetragen durch diese verschiedenen Schichten. Jetzt wird der Untergrund schon einmal lackiert. Hast du mit Aquarellfarbe gearbeitet, teste bitte, ob sie wasserfest ist. Eventuell musst du ein Fixativ vorher benutzen. Ansonsten ist es jetzt ein matter Acryllack, den ich benutze. Also die Oberfläche selbst wird matt, weil dann gleich das Gold aufgesetzt wird und natürlich auf einer matten Oberfläche noch viel besser zur Geltung kommt. Wenn der Lack getrocknet ist, kannst du mit dem Vergolden beginnen. Zunächst wird die Anlegemilch aufgetragen. Und zwar mache ich das in diesem ersten Teil nur auf die Ringe und auch die nur zur Hälfte, zum Drittel. Das ist also ein erster Versuch. Ich will mir anschauen, wie das Gold in dem Zusammenhang wirkt. Die Anlegemilch muss eine halbe Stunde trocknen. Du siehst das, wenn sie fertig ist, dass sie nicht mehr milchig weiß ist, sondern durchsichtig. Und dann kommt das Goldblatt, das dann auf dieser Anlegemilch, die klebrig ist, haften wird. Ich nehme diese Goldblätter, die sehr leicht sind, immer mit einem Japanspachtel hoch, lege es drauf. Du siehst, ich habe auch Handschuhe an, damit ich also keine Fettabdrücke auf dem Blattgold, das ist kein Blattgold, sondern es ist ein Schlagmetall, hinterlasse. So kann ich ganz gut arbeiten. Das musst du einfach mal ausprobieren. Das ist gar nicht so kompliziert, wie es aussieht und ist dann mit ein bisschen Übung auch ganz gut zu bewerkstelligen. Und wenn dir das Video gefallen hat, freue ich mich über ein Like, abonniere meinen Kanal und klicke auf die Glocke. Und mit einem sauberen Borstenpinsel fege ich dann die Teile ab, die lose sind. Hier habe ich dann gemerkt, dass mir dieser Goldauftrag zu wenig ist. Dann habe ich also noch einmal Anlegemilch aufgetragen und Gold ergänzt. Zu
zum Schluss werden jetzt alle Teile, die mit Schlagmetall bedeckt sind, einmal mit einem Metallschutzlack lackiert. Das kannst du direkt im Anschluss machen, da muss nichts vorher trocknen und es ist einfach nur eine handwerkliche Arbeit und dann ist dein Bild aber auch fertig.